Genau, man braucht ein bestimmtes Gefühl mit der Zeit, wie viel Holz lege ich rein für die Ware, die ja oben drauf zum Kochen ist, also wie es auch bei der Oma war. Man lernt mit dem Ofen auch zu leben und man genießt das Feuer über die Scheibe und kann natürlich über den Luftzug das Ganze auf und zu machen. Aber im Endeffekt kriegt man ein Gefühl, wie viel Holz muss ich reinlegen, damit das Ganze einfach gut funktioniert. Den kompletten Beitrag gibt es ab sofort auf messe.tv zu sehen.